Oh. Aber wirklich. Ich find Pac-Man fast schlimmer. Ja, Pac-Man ist eigentlich auch komisch. Aber Mega Man Aber finde ich Mega, nicht so aber geil. Mega Man finde ich nicht, ja, ich find's auch komisch. Keine Ahnung, wieso die Fans sagen, das wir unbedingt wollen. Es ist ein Klassiker, aber es ist nicht von Nintendo selber gemacht. Zwar hat es ein alter NES das gegeben, aber. Ich kann Machine Gun nicht spielen. Ich muss Oh, ja, und ich kann zwar Duck Hunt ein Das ist ja bisschen sehr Gandalf. Kommentar, sieht so Eine aus. gute Idee. Aber die sind nicht so gut, gell, die Spieler. Also, sagt mir das Sie Gefühl? sind nicht so schlecht. Metal ist nicht so schlecht, muss ich sagen. Ja, also es spammt die ganze Zeit der oder Eier oben. Oh fuck, wir haben es getroffen. Ja. Ich bin ausgewichen. Ah, ich hab gepackt. Der Metal ist cool, Ich ja. hab gepackt. Hat die Gips gemacht, Ich ja. hab gepackt. Also ich habe so gesehen, aber. Oder was? Nein, wir haben wahrscheinlich gepackt, weil ich kann mich nicht bewegen. Das ist, glaube ich, der Takt, kein Gefühl. Oh! Oh, die Priorität hat der Gandalf. Oh. Wo, die Dings hat doch der Geld, er hat doch, ist deinen eigenen Vater, was deine Mutter wohl dazu sagen würde. Ah, da ist sie ja schon. Das ist ein verfickter Hund mit einer Ente auf dem Rücken. Ja, voll, stimmt. Oh. Oh. Pass auf. Nein, ich weiß schon, wie Nein, man aber du mit bist nicht Ganondorf umgeht. Du bist Gandalf. Oh. Nein, ich bin Ich nicht. bin dein Vater. Leg du mal kleines Schwert, weißt du? Leg du mal kleines Schwert. Oh, da ist ja schon. Ich muss so ganz Zeit. Das ist so geil. Oh, fuck. Pass auf. Ich weiß. Zu Priorität hat er einfach mit dem Move. Ups, das ist kein guter Ding von dir. Was? Von mir? Nein, von mir. Okay. Ja, ich bin einfach so naiv, Was der drauf kommt, aber kommt. Ja. Oh, das hat sogar gereicht, what the fuck? Ah, der Duncan ist so nervig und du ein Ja. scheiß Noob-Charakter. Ah, Ding macht, mit Tour Smash gemacht. Okay. Oder hoch bin ich geflogen. Duncan ist hure stark irgendwie und hure nervig, ich sag dir, ich hasse das Vieh. Also, ich bin selber gut So gut gewesen. Ich hasse das Viech. Du hast Ein Kick gemacht, ja. Du hast noch nie gestorben und dann vier Kills. Ein Kick, den ich gemacht habe, von dir geklaut. Ja, ein Berühmt von weggeflogen ist. Oder was? Nein, also ich meine, ich hasse kein Problem. Ich habe sogar 5 Kills gehabt und bin noch nie gestorben. Noch nie gestorben? Ja, Ja, normal. Hure scheiß Charakter, ja, ganz Ja, ehrlich. Meta Knight. Hure Noob. Ja, vorher machen wir dann Dark Meta Knight. Meta Knight. Meta Knight und. Nee, wir haben schon Okay, der. Nee, wir haben schon mit König DD gespielt, deswegen machen wir etwas Ja, stimmt, anderes. der wieder. Nimm Gandalf, wie letztes Mal wieder andere Team. Ja, Gandalf. Vielleicht machen wir das Gleiche wieder. Kann auch sein, ja. Oder Rob, mit Rob habe ich schon lange nicht mehr Ja, gespielt. voll nur. Auch eine meiner alten Mains, sagen wir mal so. Du hast im Brav viel gespielt mit ihm, stimmt. Ah, im Braun haben viele Varo gespielt. Ah, Keine Ahnung wieso. Oh yes. Ah, übrigens Ich habe am Anfang, wo ich auf 3DS gespielt habe, noch mit Rob gespielt. Schon? Hat Spaß gemacht. Ja. Aber nachher habe ich festgestellt, dass Glurak mein Main ist. Er ist, glaub ich, schon stark, aber er ist urschwerfällig, muss ich sagen. Ja, er ist schon schwerfällig. Aber, Ah, jetzt macht das gleich nicht. aber Bowser und Ich Dings bin genau sind wieder eigentlich weit. Schick. Ja, ich weiß, weißt du, mit dem Schick die ganze Zeit. Auch- Nein, ich habe mir Smash, mit so Smash gemacht. Wow, ich dachte schon, ich komme da nicht mehr hoch. Die typische Rob-Kombo. Ja, ich habe noch gesehen. Also er hat sich noch mehr können retten, das habe ich gesehen, aber ich habe noch gesehen, wie das angestellt Ich habe ihn mehr genervt gehabt die ganze Zeit mit so Moves und so, die nervig sind. Also nervig halt. Hat mich auf nicht getroffen, richtig. Also der Cloud kommt momentan nicht klar. Nein, ich gar nicht. Er ist schon zweimal gestorben, gell? Schon zweimal? Ja. Ich bin Meta Knight, ich kann nicht so gut umbringen. Ja, ich habe einmal ist er Er ist selber gestorben. umgebracht. Nein, einmal ist er gestorben, weil er kann sich nicht mehr retten. Er hat einen scheiß Recovery oder er hat keine Ahnung, wie man mit Cloud umgeht. Der viele das ist ein neuer Kampf. Aber zwar, Cloud ist ja ein Charakter, der für jeden gut ist eigentlich. Oh mein Gott. Ja, jetzt versucht er mich zu packen. Ah, 3%! Lass mir schick. Ja, okay. Oh, sorry. Ich will den umbringen. Der ist witzig. Ja, er kommt zu mir Witzig, aber. ganz, nur ganz zu mir. Und ich will ihn ruhig kämpfen. So. Nein, ich will ihn umbringen. Er ist tot, keine Angst. Ja, wir wollen ihn umbringen. Er ist tot, keine Angst. Nein, genau. Dann nehme ich halt den Cloud. Der Rest. Weißt du, den nehme ich auch jetzt gerade. Nein! Oh. Und ich bin gestorben! Ja, ich hab schon gedrückt. Ah, ja, so scheiße. Ups, das soll ich nicht mehr machen. Ja, wie er einfach spammt. Mit seinen Smash-Lag. Ich weiß. Sind nicht so gute Spieler, aber. Was ich gemein, ja, ich Okay. war einfach kriegen. Pass auf, er wollte mal das. Ich weiß, aber ich mir das egal, ich habe Ja, ja, ich weiß. 90%. Eigentlich will Lil Max ein Ding. Also ich habe 8% gehabt. Obwohl ich getroffen. Es ist eigentlich ein bisschen Lil Max in Powerschlag. Hat er mich getroffen mit 8% genommen. Oh, Mein nächster Kill. Komm, komm, stirb, stirb! Nein, stimmt nicht mehr. Nein! Ich bin eh getroffen, Leute. Und ich bin übrigens schon wieder noch nie gestorben. Du? Schon? Ich auch nicht. Nein, wegen Cloud. Cloud, Schon? er hat mich getroffen. Weiß nicht mehr. Er hat mich getroffen. Fünf Kills und noch nie gestorben. Ah, der hat mich getroffen gehabt. Ich liebe Rob, was? Er hat Ja. mich getroffen gehabt. Ich weiß nicht mehr. Mit dem Spezialmove da. Ah, stimmt. Voll vergessen. Stimmt. Ja, machen wir noch einen Kampf. Hm? Was denkst du? Können wir? Oder hören wir jetzt auf? Nein, machen wir weiter. Ich mache eh eine Stunde Aufnahme und dann mache ich einfach vier Teile oder so. Ah, okay. Aber so die Best of oder so, oder? Nein, einfach mache vier Teile, das kannst du schneiden. Wir machen kein Outro, kein Intro. Ah, okay, Das sind sorry. wie so Kurzfolgen. Ah, ja, voll. Ach, kann man das nur eine komplette Folge nicht gemeint? Nein, wow. Kann ja Das ist sein. Kurzfolge, halbe Stunde. Tun! Ey, Ding habe ich schon gemacht. Bayonetta könnte ich jetzt machen. Bäre, Bäre. Bayonetta! Oder Roy, weißt du. Nimm ruhig. Also, ich mein schon der Aber natürlich. Moment, mir nimmt etwas Wunder. Sagt er das gleich, also mit dem Stimme? Roy! Roy! Das hat sogar anders. Es hat ein bisschen anders, ja. Ich hätte sogar gemeint, es hätte gleich sein aber. Ja, lustig. Nein, es wäre lustig gewesen, ja. Es ist so ein bisschen verwirrend. Ich bin zwar kein Roy beziehungsweise. Ich auch nicht. Also, ich meine mein Roy. Ja, Beide ich meine, ja, Roy beziehungsweise Bowser Junior Spieler, aber also ich spiele eigentlich nie, besser gesagt. Ich kenne seine Moves. Aber ich spiele sie nie. Pass auf, der Dings spammt sofort. Hast du gesehen? Oh, das soll ich nicht machen, aber egal. Ja, also, ich finde, der konnte mega viel. Ja, er konnte mega viel. Oh. Siehst du, sie blockiert immer zusammen. Das ist fast kaputt gewesen. Jetzt ist er kaputt. Also, bist du. Oh, schon tot. Ah, ich merke schon, oh, scheiße. Aber er spielt auch nicht so gut. Ich habe schon mal gegen Lil Max gespielt, wo richtig gut war in, wie nennt man? Folklore. Und so in Einzelkämpfen, gell? Richtig gut. Schon gut. Oh, wrong way. Ist tot? Was hast du gemacht? Ja, Ding, Roy Nein, ich hab ist nicht verdammt stark, hab ich gesagt. Ich habe gerade eine Attacke gemacht, mehr nicht. Was hast du gemacht? Ich habe nur das gemacht, eine Attacke. Aha. Oh, Ja. was? Ich sag dir, Roy ist ja auch stark. Okay, Melee ist ja nicht so stark. Nein, Ding mehr ist so, so schwach gewesen. Ja, eben. Da ist Ja, so ja, schwach. da im Hey, Smash. tu ihn zu mir Oh. schauen, tu ihn zu mir schauen. Oder passt Du das? musst doch, ja. Ich weiß, es ist One Hit. Ich weiß, mach einen Block in da. Fuck. So. Mach scheißegal, mach's trotzdem. Er ist schon gestorben, der Lil Mac. Schon schlecht Die gespielt. Lil Mac schlecht regt das mich auf. Nein, ich habe Kontra, ich habe gar nicht gewusst. Ja, ist geil wie Marth. Marth 2, einfach mit, Er ist besser als Marth. einfach eben Oh. besser. Okay, ich Oh. habe irgendetwas gehabt. Okay, ist keine gute Idee von mir, ja. Arme Lil Mac. Ich habe keine Call übrigens passiert. Ja, und? Nein, das ist schon egal. Oh, er hat getroffen. Ich Aber du hast kein Dings. habe immer 30%, ich habe nur Prozent Und hat dich in Luft getroffen, gell? Luftbereich. Oh, ich fahr einfach runter, what the fuck? Ja. Ich hab ja auch gedrückt. Ich kann nicht bewegen. Ja, Das ist nur normal Roy stark irgendwie. Ja. Ja, beide drauf. Ja. Stimmt, ja, zwei Roy. Ja, so lustig. Ja. Oh, was ist das? Ah, Ja, du Batterie. hast bald kein Akku mehr. Nein! Ich oder du? Du, Ja. du bist Player 2. Ah, ja, diesmal bin ich Player 2, ja. Fuck us, look mal. Give Long me time. We can't, oh dude, we can't afford. Oh, ich hätte auch nicht durchgehen. Was? Ich hätte auch nicht durchgehen.